An unsere Hunde. Da ist Mikey, der läuft jetzt auch komplett ohne Leine mit. Das ist ja der ehemalige Kettenhund. Und da konnte man nur Leine dran oder Leine ab. Wenn der hier rumwuselt, manchmal schicke ich ihn, wenn er zu lange weg ist, gedanklich, wo bist du? Verbinde mich mit dem. Und spätestens nach 2 Minuten taucht er dann auf. Da ist Raoul. Der ist immer in meiner Nähe. Ganz selten geht er mal ein Stück mit Mikey mit. Aber wenn ich dann zu weit weg bin, dann kommt er wieder zurück. So, und das ist so meine Feldrunde. Ich gehe so links bis ganz oben und dann hier links ums Feld mit den Hunden. Ich drehe mich mal. Und dann gehen wir dazwischendurch wieder zurück übers Feld, wo links der Wald anfängt. Da gehen wir dann durch und da sind wir wieder zu Hause. Ich drehe mich noch mal einmal komplett rum. Und in den 2 Jahren, wo ich hier spazieren gehe, ist mir 2-mal ein Fußgänger begegnet. Also von daher kann Mikey hier ruhig rumlaufen. Ich habe auch die Angst verloren, dass er abhaut. Da war es nämlich immer so, dass er dann eine Stunde weg war, bis er dann wieder kam. Da oben ist er. Und jetzt, wo wir es ihm erlauben, du kannst machen, was du willst, bleibt er so ziemlich in meiner Nähe. Das ist voll genial. Und hier habe ich ihn sonst immer an der Leine nehmen müssen über das freie Feld. Da war er weg. Überhaupt nicht mehr ansprechbar. Also rufen geht nicht. Da hört er nicht. Ich muss ihm gedanklich schicken, wo bist du? Komm mal bitte zu mir. Mich gedanklich mit ihm verbinden. Dann kommt er. Ah, jetzt guckt er auch. Ich rede darüber und verbinde mich mit ihm und er guckt schon. Also ein ganz toller Hund geworden. Ich finde das klasse, dass ich sie jetzt beide ohne Leine laufen lassen kann. So, und bis demnächst.